Psalm 100 Ein Psalm zum Dankopfer Jauchzet dem Herrn alle Welt, Dienet dem Herrn mit Freuden, Kommt vor sein Angesicht mit Frohlocken, Erkennet, daß der Herr Gott ist, Er hat uns gemacht, und nicht wir selbst, Zu seinem Volk und zu Schafen seiner Weide. Gehe zu seinen Toren ein mit Danken, Zu seinen Vorhöfen mit Loben. Danket ihm, lobet seinen Namen, Denn der Herr ist freundlich, Und seine Gnade wehret ewig, Und seine Wahrheit für und für. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020